Wow! Pink, rot, grün und blau. Ich mag Früchte, ich mag Bamm. Ich mag Blaubeeren, weil sie so lecker sind. Warum machst du blau? Weil es so cool ist, so cool. Lecker, lecker, lecker. Ich werde es schnell für dich finden. Pink, rot, grün und blau. Ich mag Früchte, ich mag Bamm. Ich mag Bären, weil sie so lecker sind. Warum machst du so? Weil es so süß ist, so süß. Lecker, lecker, lecker. Ich werde es schnell für dich finden. Pink, rot, grün und blau. Pink, rot, grün und blau. Pink, rot, grün und blau. Ich mach Früchte, ich mach Farben. Ich mach Lila-Trauben, weil sie so lecker sind. Warum machst du Lila? Der ist so süß ist, so süß. Lecker, lecker, lecker. Ich werde es schnell für dich finden. Ich werde es schnell für dich finden. Pink, rot, blau und grün. Ich mach Früchte, ich mach Farben. Ich mach Grün. Ich mag Brokkoli, weil es so gesund ist. Warum machst du grün? Weil es so frisch ist, so frisch. Lecker, lecker, lecker. Ich werde es schnell für dich finden. Rot oder Gelb, Lila. Rot oder Gelb, Lila. Ich mach Früchte, ich mach Farben. Ich mach Regenbogenfarben, weil sie so schön sind. Warum machst du den Regenbogen? Weil er so fröhlich ist. Fröhlich, lecker, fröhlich, lecker. Ich werde es schnell für dich finden. Bär und Schwein spielen im Hof. Ein Ballern hängt am Baum. Bär klett hoch und den Ballern sind willkommen. Oh nein, du darfst nicht hochklettern. Hochklettern ist gefährlich. Du wirst fallen, Beine brechen. Hol dir wohl vor, Lila Waffine, um den Ballern zu bekommen. Die Maus will ins Schlafzimmer. Oh, Superman und ein Skateboard. Die sind so hoch, er kann sie nicht bekommen. Die Maus klettern auf den hohen Schrank. Oh nein, nein, du darfst nicht hochklettern. Hochklettern, ich geh völlig. Du wirst fallen und dir die Beine verletzen. Hol dir Hiebe von den Erwachsenen. Ich werde dir helfen, das Spezial für Superman. Dieses Superman, dieses Skateboard. Denk daran, Kinder dürfen nicht hochklettern, weil es erfällig ist. Schwein lest ein Buch am Fenster. Ein Volker setzt sich am Fenster nieder. Ein Versuch am Fenster hochzuklettern und diese Volker zu fangen. Oh nein, nein, du darfst nicht hochklettern. Hochklettern ist gefällig. Du wirst fallen und dir die Beine verletzen. Lass den Volker frei leben. Aphos ist eine Leiter im Hof. Die Stufen werden ungemalt. Er benutzt sie, um das hochzuklettern. Oh nein, du darfst nicht hochklettern. Hochklettern ist gefällig. Du wirst fallen und dir die Beine verletzen. Oh nein, du darfst nicht hochklettern. Hochklettern ist gefällig. also schlafen und du darfst nicht hochklettern. Während Vater ist herumf�ern, nicht hochklettern. Auch unser Körper bildet. Ist das der warme kleine Bär? Möj, das ist ein Heiß bluetooth Nat. Er förrigt'isel 노�. Ist das dein, mein Baselbeer, oder ist er dein Wohlbein? Nein, es ist eine, die wechseln, nein, sein Haus ist leer. Ist da jemand so gut hier? Und so behauptet Papa an, einfach schütteln er, unterhalte Papa, ich bin da da. Schweinchen-Baba ist verloren, wie traurig fühl er dich? Lass uns den Baba fliegen, denn ist das dein Baba, keine Zeit? Geben mir groß, durch die Verwarten, nein, das ist der Baba des Bären. Setz auf diesen Ebenblick, damit du es zu wechseln kannst. Ist das dein, mein Baselbein, oder ist er das Wohlbein? Nein, es ist ein Riesenlutscher, oh nein, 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 ich wolle. Ist da jemand so gut hier? Wie traurig fühlt es dir? Wie traurig fühlt es dir? Wie traurig fühlt es dir? Ist das dein, mein Baselbein, oder ist er nicht? Da war es immer da. Moise Baba ist verloren, wie traurig fühlt er dich? Lass uns den Baba fliegen, nein. Sag mir ein Baba, keine Maul, bis in einem Fehler schlägt er mit. Nein, nein, das ist ein Standard, ich habe eine gute Idee, von dem ist der Seife geblasen. Lass uns mit hauen, denn vielleicht ist dein Baba doch, ohne Einer kommt. Ist da jemand, bitte gib mir, gib uns aber haupte Papa ein. Ja, für drei, drei, fünf, zwei, fünf, wie traurig fühlt es dir? Aber war es immer da. Oh, das Baby spielt im Park, im Park, im Park. Plötzlich kommen seine Freude, sie lachen ihn aus. Oh, das ist ein Puppel, ein großer Puppel in der Nase. Er nimmt ihn auf der Nase und rennt beschämt nach Hause. Siehst du einen großen Puppel in meine Nase, in meine Nase? Warum isst es in meine Nase? Weißt du darüber Bescheid? Weil der Stall hineingeht, die Keime hineingehen. Sie machen eine Party in deinen Nasenlöschen. Baby, mach dir keine Sorgen. Keine Sorge, keine Sorge. Die Keime können nicht eindringen, weil die Marenhaare hält sich auf. Raus gehen und raus werfen. Halte den Stau und die Keime fern. Raus, raus, raus und weg. Deine Nase wird bald sauber sein. Oh, die Keime treten meine Nase an, kommen wieder, kommen wieder. Mach dir keine Waren, Baby. Gib ihnen einfach noch ein wenig Zeit. Bis es trocknet und zu einem harten Puppel wird. Nasenhaare, halt es fest. Halte Staub und Keime fern. Guck dir nicht. Guck dir nicht. Guck dir nicht. Guck dir nicht. Fär und Schwein, sieh langsig, Schwingen rum auf Gulli-Dekel. Gulli-Dekel sind gefährlich. Lass uns den Schleimenden, ist doch klar. Oh nein, nein, der Bälle fährt runter Oh ich hab Angst, bitte gib mir Es gibt etwas sehr gruselig Eine Horde, Hunde geraten Oh Baby, ich hab dir gern Hab keine Bursch Hab keine Angst Spiel nicht auf Gulli-Deckel Weil sie gefährlich sind Ach, du schießt den Ball geschwind Stehen auf Gulli-Deckel Ich bin noch überstür am Schiff Bitte rette mich jetzt Es gibt etwas sehr gruselig Teufelbläde Mäuse fliegen Oh Baby, ich hab dir gern Bleib weg von Gulli-Deckel Die Maustrenze sind schnell gegangen Die Rennen von Gulli-Deckel Die Fernsehloch Passt mir allen Schmerz Bitte hilf mir raus Es gibt etwas sehr schrecklich Schmerz von Gulli-Deckel Keine Sorge Nehmen Cola, sagt Schmutti Alles, was ich trinke Lecker, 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 lecker Jetzt bin ich noch nicht satt Die Tür wird kleiner Und ich werde größer Oh mein Schatz, oh mein Schatz, oh mein Schatz Oh mein Schatz, ich muss abnehmen Lauf, lauf, lauf schnell Ich bin gut im Laufen Fröhlich, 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 fröhlich Aber ich hole Springen, springen, so wie das Ich kann abnehmen Fröhlich, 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 fröhlich Nun mein Haus kann Eisdissen Denn ich habe eine Idee Wenn du erschütten kannst Fröhlich, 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 fröhlich Kannst du abnehmen Na gut, Sport Hieb mir so wie wir liegt Fröhlich, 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 fröhlich Nehm es leicht Denn das ist Allheit Hieb mir, hieb mir, hieb Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme Ich werde dich jetzt retten Das ist hier ein Spielzeug Heisch, das du kannst schwimmen So schnell, so schnell, so schnell, so schnell Du bist gut im Schwimmen Ein Bauch wird klein Du hast abgenommen Fröhlich, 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 fröhlich Heute ist es sehr heiß Sisi möchte raus Mama trocknet die Wäsche Papa und Sisi trainieren Hörb euch die Hennen schwenken Wir schütten Knie auf Tief einatmen Wir kriegen ein gesündes Herz Heute ist es sehr heiß Sisi möchte Eis Obwohl er gerade raus geht Aber Sisi will essen Sisi rennt zum Kühlschrank Und holt viele Eissorten Erb, Bär, Vanille, Kühl Er hat alle gegessen Heute ist es sehr heiß Er will kaltes Fas zu trinken Er öffnete den Kühlschrank Viele kühle Passeflaschen Ein Dürfen, Soda-Dose Und kühle Eisdosen Soda als kalte Fasste Sisi hat getrunken Dann wurde Sisi krank Den Erdrang viele kalte Sein Hals geschwollen rollt Mama macht sich Sorgen omeen Er ist müde und hustet, er will nicht essen Er will nur husten, hust und ist sehr müde Sie bringen ihn zum Ast, er hat immer noch Heilschmerzen Der Ast sagt, macht weit, auch er sieht im Spiegel hinein Sisi heißt ich gespoll, du musst mir diese nehmen Und kein kaltes Essen nur zu Hause herumläuft Backe, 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 meine Familie Wir backen einen Kuchen für unsere Oma Wir backen, stechen und festechen, nehmen sie zu Geburtstag, Feiermorgen Backe, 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 oh Papa Kannst du mir einen Obstkuchen backen? Mach ihn mit Karotten und viel Sahne Und schieb ihn in den Kuchen für rein Backe, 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 oh Mama Ich möchte einen Kuchen mit Gesalzen um ein Mach ihn mit Württchen und Gesalzen ein Ich bin hungrig, mach ihn für mich Backe, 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 backe meine Mama Pack mir einen Kuchen so schnell wie du kannst Mach ihn mit Äpfeln und viel Kirchen Ich bin hungrig, pack ihn für mich Ich bin hungrig, pack ihn mit Er ist sehr hungrig, eine Pizza einzubommern Er wollte das bekommen, oh nein, nein, eine Vollfalle Er wollte ihn empführen, er steckt fest und fein Er wurde eingesperrt Die Freude hören, da schreien, die Tür öffnen Aber es geht nicht, oh die Geheimzahl ist da Sie müssen den Schlüssel finden Oh nein, nein, alle Bierhinterreunde haben große Angst Aber sie wollen die finden Und scheinen sich hin einzugehen Drei Wege teilen sie sich auf, jeder wird einen Weg gehen Der Apfel siehst viele Formen, wählen die richtigen Formen Das Bauhaus, viele Wellen, die Schietkröte traut Sie finden den Schlüssel, dann seht sie ihn darunter Hurra! Hurra! Im See geht das Schwein Er sieht den Schlüssel in der Mitte Er springt direkt in den Sellen Er wird krumme Schlüssel, erfreulich Drei Schlüssel reichen aus Seine Freude öffnen die Tür Das Baby ist gerettet Der Woll ist sehr erbütend Sie sehen, dass Sie den Schlüssel Werse kundelstufe Schauen wir den Botan an, oh den Botan, ich finde schön, ich finde ich schön, ich finde ich schön, ich finde ich schön, ich kann nicht wohnen, ich kann nicht wohnen. Das geht mit dem Auto um die Abwehr zu retten, aber das Auto ist nix, oh die Lava ist hinter dem Boden. Das Schwein startet den Panzer, um die Beine zu setzen, aber der Panzer wird auch von der Waffe erschluckt. Der Apfel der Hilfe ruft, einen Fall zur Hilfe, aber als er das Flugzeug absät, wiederum der Lappen verschluckt. Die Lava ist so high, siehst du auf dem Boden, was sollen wir tun? Wir können ihnen wollen gehen, die Schildkröte strift vorbei, löst ihre halbe Schale, hold uns die Lava, aber sie kann auch nicht retten. Die Schwester hat eine Idee, wo die Schildkröte Hüxel, Schildkröte Rüxel spürt. Wenn er Rüßbote auf dem Lava, dann wird es nicht eine Eischale, auf der Oberfläche der Lava, während Freunde werden befreit von diesem Ort. Zummi-Zum, Zummi-Zum, lustig der unser Berto, wir retten dich vor der Flamme, mit einem Schlaf und einem Leiter. Meine Leiter, meine Leiter, meine Leiter ist kaputt, die Leiter werde ich ersetzen, dann machen wir uns auf den Weg. Okay. Okay. Meine Leiter, meine Leiter, meine Leiter, meine Leiter ist kaputt, die Leiter werde ich ersetzen, dann machen wir uns auf den Weg. Aber da will ich nicht so weitergehen, da wird es kein Problem. Ich vermies mich, Picchu, um zu meinen Reifen. Ich vermies mich, Picchu, um zu meinen Reifen. Meine Leiter, meine Leiter, meine Leiter, meine Leiter oder meine Leiter oder mein Leiter. Ich blass dein Kran, werde ich ersetzen Dann machen wir uns all den Weg Okay Zu einem Blum, Ui Voll der Autor und Volleiter Und auch zu meinem Fangband So nah hast du Lichter gesehen Reparieren, reparieren Dein Licht wird ersehen Ob das Licht werde ich ersetzen Und dann machen wir uns all den Weg Der Bär liebt es hohe Verfahren In Park, in Park Oh, ich bekomm ein Wehwehchen O, S, Z, W, O, S, Z, W Oh, Baby, was ist los? Es tut weh, es tut weh Meine Mama, hilf mir, hilf mir Meine Wehwehchen, tut so weh Mama will dir helfen Besser fühlen, besser fühlen Machen sauber und verbinden Du wirst wahr im Erdnissen sein Der Hase liebt Rosen sehr So hübsch, so hübsch Sie möchte ihrer Mama Einen Blumen voll schenken Die Dornen durchbohren die Haut Als sie blüht, sie schreit Mama rennt herbei und fragt Was ist los, mein Liebling? Mama will dir helfen Dein Blumen voll schenken Und mit einem Faden finden Du wirst bald in Ordnung sein Schrei und Bär spielen Zusammen im Wohnzimmer Schrei und Bär steckst dich Im Schrank Oh, es tut weh, können beißen nicht Einen, neun, zehn Mama will dir helfen Dein Blumen voll schenken Schrei und so machen Mit etwas Kreme auf deiner Hand Vorsichtig auftragen Oh, ich habe mir Ich möchte ein bisschen essen Und alle mit ihren Sachen Wenn meine Hände angehen Ich muss nicht, aber ich bin wirklich hungrig Lass uns schnell essen Ich habe alles gegessen Dann gehen wir zusammen raus Oh, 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 oh Mein Bauch tut weh Oh, hier, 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 hier Mein Bauch ist so schlimm Sind da Monster drin Oh, und es kommt Oh, hier, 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 hier Mein Bauch tut weh Bitte was euch Immer sauber Bevor ihr etwas esst Ja, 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 ja Lass uns eure Hände waschen Oh, hilf mir, hilf mir Mein Bauch ist so schlimm Sind da Monster drin Oh, lass kommen Sieht ihr, sieht ihr Mein Bauch tut weh Bitte mehr auf Es ist nicht so schnell Oh, taucht eure Nahrung Sekundlich Ja, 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 ja Lass uns auch fertig Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Ich habe Hunger Bei meinem Glück Das Monster ist bekannt Oh, lieber Mama Hier, hier Das Monster hast du auch großen Hunger Bitte lehrt euch, es ist nicht so schnell Auf Kotto eurer Nachdenkundlich Ja, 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 lass uns doch fertig essen Yes! Ja, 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 lass uns doch fertig essen Baba drehen den Bären zum Fliehen, sagt der Bär, hört mich auf deine Tage Und läuft, was ist nicht, das Fliehenbecken ist nicht Der Bär, der will ins Becken und wird erschaffen und singt Baba, der Monde und rettenden Bär geht niemals in tiefes Fliehenbecken Ja, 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 ja Das wenn wir mit dem Satz sind, kann ich sehen, der Abelang lebt hin über das Schlaf. Der böse Afe, der könnte im Satz. Und beide fahren ins Weltkirche, das war nicht erschrocken und kampf. Sie reift nun ein, wir rüber und reift den alle und zwei sonst hinfällt hin. Oh, wer macht sich vor dem Schlafabend? Voll nach draußen, oh hee, oh hee, ich will sein, was kämpft, und keine Stimme. Oh, cool, so cool, wir werden uns in der Schlafabend sein. Subscribe for more videos! Sissi fragt Mami nach nem Kuchen, oh ja, blau, rot, was Sissi mit den blauen nennen. Aber Sissi kann nicht lachen, welche Farbe er hat. Sissi weiß nicht, welcher blau blau ist. Blau, weiß, rot, rot, weiß, blau. Mami lässt Sissi die Farben rot, weiß, blau. Sissi fragt Papa nach nem Eisbecher. Gelb, orange, lila oder rote Eisbecher. Oh, Sissi weiß nicht, welche Farbe er hat. Papa sagt Sissi gelb, orange, lila. Gelb, orange, rot, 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 rot. Sissi nehm nen richtigen roten, roten Blöcher. Sissi leint es feste einen pinken Stift. Gelb, orange und pink, welchen wählst du jetzt? Sissi krasst dich am Kopf, weiß nicht, welche pink ist. Sissi bringen bei, diese ist pink, pink. Pink, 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 gelb, orange. Es ist gelb, orange, pink, pink, pink. Sissi fragt Papa nach nem Swigseilauto. Oh, lila, orange, braun. Du kannst braunes Auto wählen, aber Sissi kann nicht sagen, welche Farbe er es hat. Sissi weiß nicht, welches Auto braun ist. Braun, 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 orange, lila. Farbe lehrt Sissi dieses einen braunes Auto. Sissi leint es feste einen Lego-Teil. Gelb, orange, weiß, du kannst weiße Lego wählen. Sissi krasst dich am Kopf, weiß nicht, welche Farbe es hat. Sissi leint es, weiß, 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 weiß. Weiß, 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 orange, gelb. Sissi nimmt das Lego in weiß, weiß, weiß. 1, 2, 3, 4, 5, Papa fing ein lebendigen Fisch. 6, 7, 8, 9, 10, dann ist er in Wiedergehen. Warum hat er ihn mit gelassen? Er biss ihn in den Finger rein. Welchen Finger hat er gebissen? An seine kleine kräfte Finger. 1, 2, 3, 4, 5, Mama fing ein lebendigen Fisch. 6, 7, 8, 9, 10, dann lässt sie ihn wiedergehen. Warum hat er ihn mit gelassen? Er biss ihr in den Finger rein. Welchen Finger hat er gebissen? An ihre kleine linke Finger. 1, 2, 3, 4, 5, Schwester, Bing, alle lebendigen Fisch. 6, 7, 8, 9, 10, dann lässt sie ihn wiedergehen. Warum hat er ihn mit gelassen? Warum hat er ihn mit gelassen? Er biss ihr in den Finger rein. Welchen Finger hat er gepissen? An ihre kleine linke Finger. 1, 2, 3, 4, 5, Schwester, 먹어� Sache. 7, 8, 9, 10, dann lässt sie ihn wiedergehen. Warum hast du ihn das gelassen? Er biss mir in den Finger rein. Welchen Finger hat er gebissen? An meinen kleiner rechter Finger. Schau das Baby an, er ist sehr hungrig. Er möchte Milch trinken jetzt. Er macht auch Essen und trinkt aus einem Becher. Oh nein, das ist nicht für dich. Deine Milch ist sehr lecker und schmeckt fein. Diese Flasche Milch, sie ist für dich. Eiler nicht, Baby, du bist so wensig. Milch wird dir helfen, nicht hungrig zu sein. Schau den Affen an, er ist sehr hungrig. Lass uns was für Intuessen finden. Er möchte Milch trinken aus einer Flasche. Lass uns eine Flasche Missfüllen machen. Keine Sorge, Äpfchen, ich bringe dir eine Flasche. Oh, du trink nicht auch einen Becher. Diese Flasche Milch, sie ist für dich. Milch wird dir helfen, nicht hungrig zu sein. Schau das Schwein an, es ist sehr hungrig. Aber es will sich auch schläfrig. Diese Flasche Milch, sie ist für dich. Trink sie, bevor du schlafen gehst. Papa Finger, Papa Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Mama Finger, Mama Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Schwester Finger, Schwester Finger, Schwester Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Bruder Finger, Bruder Finger, Bruder Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Bruder Finger, Bruder Finger, Bruder Finger, Bruder Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Bruder Finger, Bruder Finger, Bruder Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich. Wie geht es dir? Roter Finger, roter Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Pinker Finger, pinker Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Gelber Finger, gelber Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Lila Finger, lila Finger, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Der Bär schaut berauschend gern, Mama sucht ihm ins Faszinieren. Ähnlich aufhört zu schauen, also schaut er im Dunkeln. Er schaut die ganze Nacht, am nächsten Morgen Mama heraus. Das ist immer noch fern, im Augen sind dunkle Ringe. Der wär ich erschrochen und wein, weil er nicht gehorcht hat. Fernsehen im Dunkeln, zu nah und zu spät. Deine Augen sind gereist und es gibt viele Tränen. Augen vor Erholung nach einem langen Tag. Der Schweil ist gern Geschichten, Mama trägt uns was zu gehen. Er hört nicht auf zu lesen, also liess er im Dunkeln. Plötzlich fliegt die Decke, der Schweil denn ein Geist kommt. Oh, das war seine Mama, er versteckt sein Bilderbuch. Buch wird im Dunkeln gelesen, er ist sehr schädlich für die Augen. Augen werden gereist sein und wird viele Tränen geben. Dies unterhält nämlich mit den starken Augen. Ohren braucht Erholung nach einem langen Tag. Okay. Die Maus spielt gern mit Flugzeug, sie schweben in der Luft. Auch die Sonnen über in die Maus, da direkt in die Sonne. Das Sonnenlicht lässt Augen blingeln, die Augen der Maus werden rot. Sie bei uns sucht, ihre Mama und Mama, mein Augen tut weh. Mama, schau sie an und lächeln in die Sonne, schau man nicht. Er ist schädlich für die Augen, deine Augen werden rot. Es gibt vier Uhr strahlen, spiel sicher in der Sonne. Mit Hut und Sonnenprima, dein Augen werden geschüßt. Mein Papa, der ist Superman. Mein Papa, der kann alles mann. Mein Papa hat mir immer geholfen, wenn ich in Not. Oh nein, mein Papa ist krank. Ich pass auf ihn auf, das ist mein Plan. Hier sind Pillen auch so klein. Du wirst bald gesund sein. Die Kamer treibt mein Papa an. Doch ich kann's nicht geben, wie ich bin dran. Ein kleiner Hell, ja das bin ich. Hat mein Papa, der will sind sie sein. Er ist mein Papa, oh ja das stimmt. Mein Papa, der ist Superman. Mein Papa, der riesen Zustand. Ich bin die Kamer, das stimmt hier nun. Mein Papa, der ist Superman. Mein Papa ist gern alles mann. Mein Papa hat mir immer geholfen, wenn ich ihn nutzt. Oh nein, mein Feiner tun weh. Ich pass auf ihn auf, das ist mein Plan. Wir sind Pillen auch so klein. Du wirst bald gesund sein. Oh, ich fühl mich fesse. Danke dir. Die Kamer greifen mein Papa an. Doch ich kämpfe, blicken sie, ich bin dran. Ein kleiner Hell, ja das bin ich. Der ist Papas, ich gesinnt zu sein. Er ist mein Papa, oh ja das stimmt. Mein Papa, der ist Superman. Mein Papa, der riesen Zustand. Gegen die Kamer, da stehen wir nun. Bye. Bye. Ich bin ein Tochter-Bullis-Hüt mit einem Bullis-Auto, auf dem Weg wirst du Köln zu betrugen. Oh nein, meine Seren ist weg, Seren, da wirst du meine Seren nach. Es war stimmig, bitte hilf mir meine Seren zu winden. Sehr, ich sehe, ich sehe meine coole Seren. Wee-Woo, wee-Woo, wir schlafen uns ein Kerl. Wee-Woo, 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 ich bin ein Tochter-Bullis-Auto, mit einem Krall-Bag. Schnell, schnell, wir sind unterwegs, oh nein, mein Rad ist weg. Rad hoch ist mein Rad, etwas stimmig, bitte hilf mir meine Rad zu finden. Ich sehe, ich sehe, ich sehe mein Staffelrad. Wee-Woo, wee-Woo, jetzt sind wir für dich da. Weng-Weng, ein großer Brand, los geht mein Feuerweh-Auto. Los, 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 hier sind wir, wir werden dir jetzt helfen. Oh nein, mein Schlauch ist weg, Schlauch, wo ist mein Schlauch? Irgendwas, steh nicht, bitte hilf mir meine Schlauch zu finden. Ich seh, ich seh, ich seh meinen starken Schlauch Flüschend, flüschend, das Feuer ist aus Ich bin ein Wunderdorf mit einer Schaufel Schieb, schieb, wir räumen den Schnee Wir machen die Wege, die ich preis Oh nein, meine Schaufel ist weg Schaufel, wo ist meine Schaufel? Ich bin wahr, stehen, nicht bitte Hilf mir meine Schaufel zu beginnen Ich seh, ich seh, ich seh meine coole Schaufel Aha, mit dir, du kannst überall hinfahren Zizi hatte Dulz, also ging er in die Küche Er möchte versuchen, das Wasser zu kochen Doch plötzlich schrie das Wasser, kochen, na, na, na Ich bin wirklich frei Am besten nicht anfassen Zizi hatte Hunger und rannte zum Toaster Er öffnete den Ofen, ein Stück Brust zu backen Dann schrie der Toaster Komm nicht näher Oh, ich bin wirklich heiß Am besten nicht anfassen Zizi war warm und ging zum Kühlschrank Er wollte etwas Eis und ein Glas Wasser trinken Ab bei dir, Kühlschrank, schrie, nein, nein Du bekommst Heilsmerzen Am besten nicht anfassen Zizi war sehr traurig auf Mama vom Markt Sobald Mama kam, rannte er zu ihr und sagte Gerät wollte nicht, dass ich sie anfassen Den ess ich gefährlich Am besten nicht anfassen Zizi isst nicht gern Gemüse Oh nein, nein, nein Oh nein, nein Zizi mag kein Gemüse Zizi isst lieber Kuchen Kein Gemüse Kein Gemüse Mama ist traurig Er ist wellerisch Mama sagt Gemüse Gemüse musst du essen Der Wolf hat Angst Der Wolf weint Sizi ist begeistert, erlagt Ha ha ha, oh fröhlich Der Wolf wurde vernichtet Mama schaufelt das Gemüse In den Sissi-Mund Oh köstlich Yummy Lecker Oh Sieh, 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 genieß Es isst all den Salatspargel Hier Oh Dummy Die Erbsen sind toll Sieh, sieh, halt all das gegessen Gemüse isst gut Die Familie lacht Sisi, spiel zusammen, Sisi, spiel zusammen, Sisi, spiel zusammen, wir spielen das Verstecken. Mama versteckt sich in die Küche, damit sie Sisi nicht finden kann. Oh Sisi, leuf in die Küche, lass die Küche meißen. Oh, hüpf, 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 Sisi, lass die Küche meißen. Oh Papa versteckt sich hinter Wohang, Sisi, such aber kann nicht sehen. Papa versteckt sich hinter Wohang, Sisi, sind immer noch nicht. Hüpf, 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 Sisi, lass den Wohang meißen. Oh Susu versteckt sich im Kleiderschwang, Sisi, such aber kann nicht sehen. Susu lach im Kleiderschwang, lass Kleiderschwang, mein Bruder. Ich rede, hüpf! Spiele zusammen, Sisi, spiele zusammen, wir spinnt das Verstecken. Sind sie, versteckst dich im Kopf, Sisi, schau, aber kann nicht sehen. Sisi, ein Kochhaus und Kischee, lass den Kopf, mein Bruder. Hüpf, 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 Sisi, lass den Kopf, mein Bruder. Er findet Mama in der Küche, er findet Mama in der Küche. Hab dich gefunden, mein Schad, oh, Sisi, hat sie gefunden. Mama, Sisi, hat dich gefunden, er... Baba im Vorhang wird gefunden, Baba im Vorhang wird entdeckt. Baba im Vorhang wird gefunden, Sisi umarmt Papas Wein. Äh, Ohio, Äh, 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 Äh. Äh, Äh, Äh. Sisi, spiele zusammen, Sisi, spiele zusammen, Sisi, spiele zusammen. Ich will das verstecken. Er hat Sinsin' ne Schwester im kleinen Fang. Er hat wie ne Schwester im kleinen Fang. Susu ist da, Susu. Oh, Sisi hat dich gefunden. Oh, Susu, ich hab dich gefunden. Sie wurde von ihm gefunden. Wo hat Sinsin' versteckt? Wo hat Sinsin' versteckt? Sisi hat sich am Kopf und Tuch. Er will Sinsin' immer noch nicht. Oh, Sinsin, wo bist du? Sisi hat ihn noch nicht gesehen. Oh, das ist Sinsins' Kopf. Sie wurde von ihm gefunden. Aus dem Finger ist sichtig. Du bist im Spielzeugkorb. Oh, nein, nein. Er ist Superman für ne kleinen Bereitgestellt. Was wollte ich jetzt tun? Er will Sinsin' den Kanzeln zu bringen. Oh, nein. Oh, nein. Oh! Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein. Oh, nein, nein, mein bester Freund, meine Gliederin bereits zu sehen. Oh, voll, ich bin so gern, lieber zu deinem Stellen zufrieden. Der Mund, mein letztes Freund, es ist da, sein Name ist da, oh, nacht. Und seine Pforte ist da, oh, nacht. Genau da befindet sich die Teile. Oh, mein eigenes Leben, ich bin bereit, was soll ich das tun, um den Lebenskindstern hinzufringen. Oh, mein eigenes Leben, ich bin bereit, was soll ich das tun, um den Lebenskindstellen zu bringen. Sein Auto ist da, oh, nein, sein Mund ist da, oh, nein. Und sein, wer ist daheim, genau dafür können es nicht die Tolle. Verinnerst du dich an die Tolle, das ist auch keine Summons-Ohr. Sie müssen unachträchtig sein, sie müssen hier verflächig sein. In einer Hütte im Weih, ein kleiner Junge anfände es dann. Er sah einen Hasen hüpfen, an seiner Tür klopfen. Hilf mir, hilf mir, hilf, sagte er, bevor der Wolf mich schnappt. Oh nein, kleine Hase, komm zu mir, glücklich werden wir sein. In einer Hütte im Weih, ein kleiner Junge am Fenster stand. Er sah einen Hasen hüpfen, an seiner Tür klopfen. Hilf mir, hilf mir, hilf, sagte er, bevor der Wolf mich schnappt. Oh nein, kleiner Hase, komm zu mir, glücklich werden wir sein. In einer Hütte im Weih, ein kleiner Junge anfände es dann. Er sah einen Hasen hüpfen, an seiner Tür klopfen. Hilf mir, hilf mir, hilf, sagte er, bevor der Wolf mich schnappt. Oh nein, kleine Hase, komm zu mir, glücklich werden wir sein.